Willkommen im Wald bei Lunalia und Flosse, wo Sonnenlicht tanzt auf dem weichen Moose. Lass den Wirbel der Welt hinter dir am Rand und folg uns ins Herz vom Zauberland. Im Silberbach, wo Stille wohnt, wo sich das Innehalten lohnt. Kein Muss, kein Sollen, nur das Sein im Zauberwald, im Sternenschein. Willkommen in der Zauberschlinge Märchenwelt. Heute nehme ich dich mit in eine Welt, in der die Zeit ihre Eile verliert und jeder Faden eine Geschichte erzählt. Lass den Wirbel deines Alltags draußen vor dem Waldrand, hier unter den alten Buchen des Neuklosterforsts, darfst du einfach nur sein. In dieser Welt gibt es kein Ich muss oder ich sollte. Es gibt nur den sanften Rhythmus der Natur und das Leuchten deiner eigenen Fantasie. Begleite Lunalia, die Wasserfee, und Flosse ihren kleinen Fisch an einen Ort der vollkommenen Stille. Spürst du schon das kühle Wasser an deinen Füßen und das goldene Licht auf deiner Haut? Nun atme mal tief ein. Wir tauchen jetzt ab, gemeinsam zum Mühlenteich. Deine Reise beginnt genau jetzt. Es gibt Orte, an denen die Zeit ein wenig langsamer geht. Einer dieser Orte ist der Neuklosterforst. Wenn du ganz still bist, hörst du, wie die alten Buchen einander Geschichten erzählen. An einem dieser Nachmittage, als das Sonnenlicht wie flüssiges Gold durch die Blätter fiel, saß Lunalia am Bachlauf. Doch heute sah sie nicht die Schönheit des Waldes. In ihrem Kopf war es laut. Ein Sturm aus „Ich muss noch" und „Ich sollte eigentlich" wirbelte ihre Gedanken durcheinander. Oh Mann, zu viel Wirbel. Überall nur Wirbel. Selbst das Wasser scheint mir heute viel zu schnell zu fließen. Da tauchte Flosse auf. Er sah seine Freundin lange an, ohne ein Wort zu sagen. Er spürte, dass Lunalia heute keine schnellen Antworten brauchte, sondern einen Weg aus dem Sturm, der in ihrem Kopf tobte. Flosse hatte eine ganz wunderbare Idee. Lunalia, komm, wir lassen den Bach und seine Eile hinter uns. Wir schwimmen gemeinsam zum Mühlenteich. Das wird toll. Gemeinsam glitten sie durchs Wasser. Lunalia, wieder in ihrem Element, wurde schon ein kleines bisschen ruhiger. Sie ließen die engen Stellen des Baches hinter sich, wo das Wasser über Steine polterte. Sie schwammen unter alten Holzbrücken hindurch, tiefer in das Herz des Waldes, bis sich der Bach plötzlich weitete. Da lag er vor ihnen, der Mühlenteich, spiegelglatt, umringt von Schilf, das sich im Zeitlupentempo im Wind bewegte. Hier schien die Welt den Atem anzuhalten. Siehst du, Lunalia, wie der Teich den Himmel spiegelt? Das klappt nur, weil er ganz still ist. Wenn er unruhig wäre, würde das Spiegelbild der Wolken sofort zerreißen. Es ist wunderschön hier, Flosse. Aber in mir drin ist immer noch eine kleine Unruhe. Ihre Fingerspitzen berührten sanft die Wasseroberfläche. Was sage ich nur dem Uhu? Die Frösche, die Libellen, alle wollen was von mir. Flosse nickte. Er hatte eine Idee. Er tauchte tief zum Grund des Mühlenteichs, dort, wo das Wasser klar, dunkel
und der Sand fein war. Da, zwischen Seegras und dem feinen Sand, leuchtete etwas. Nach einem Moment kam er wieder hoch. In seinem Maul hielt er etwas, das in einem wunderschönen Azurblau leuchtete. Er legte es Lunalia sacht in die Hand. Es war ein Stein, aber kein gewöhnlicher. Er war vollkommen glatt, vom Wasser über Jahrhunderte geformt, und er fühlte sich in Lunalias Hand seltsam warm an. Das ist der Stein der Gelassenheit. Streiche mit deinem Daumen über seine glatte Oberfläche. Spürst du, wie glatt er ist? Jedes Mal, wenn du ihn berührst, gibt er ein Stück seiner Stille an dich ab. Lunalia schloss die Augen. Sie strich ganz langsam über den kühlen, glatten Stein. Einmal, zweimal, dreimal. Und mit jedem Mal wurde ihr Atem ruhiger. Das Pochen in ihren Schläfen ließ nach. Das Gefühl, etwas müssen zu müssen, löste sich auf wie Nebel in der Sonne. Was für ein schöner Stein. Es fühlt sich fast an wie eine Umarmung vom Wald, als würde der Stein mir sagen: Alles ist gut. Du bist gut. Flosse sagte: Du bist ein Teil des Waldes, Lunalia, und der Wald verlangt nicht von dir, dass du perfekt bist. Er möchte nur, dass du leuchtest, dass du ganz du selbst sein kannst. Und das kannst du nur, wenn du innerlich ruhig bist, gelassen. Die beiden blieben noch eine Weile am Mühlenteich sitzen. Sie beobachteten, wie die Sonne tiefer sank und die Schatten der Buchen länger wurden. Die Aufgaben waren immer noch da, aber sie waren jetzt ein kleines bisschen unbedeutender geworden. Nach einiger Zeit sagte Lunalia: Ich werde diesen Stein behalten, Flosse. Und jedes Mal, wenn die Welt da draußen zu laut wird, werde ich an den Mühlenteich zurückkehren. Erst in Gedanken und dann mit meinem ganzen Herzen. Vielleicht hast du auch gerade viel zu viele Gedanken im Kopf. Vielleicht wartet morgen eine Arbeit in der Schule auf dich oder ein Chef, der etwas von dir will. Vielleicht hast du das Gefühl, alles richtig machen zu müssen. Stell dir vor, du hast jetzt auch diesen magischen Stein aus dem Mühlenteich in deiner Hand. Spüre, wie glatt und warm er ist. Atme einmal tief ein und ganz langsam wieder aus. Du musst jetzt gar nichts. Du musst nicht schneller sein als alle anderen. Du musst nicht perfekt sein. Du darfst einfach nur hier sein, an deinem sicheren Ort. In der Stille findest du deine Kraft wieder. Spüre mal einige Augenblicke in dich hinein. Das war unsere Geschichte für heute. Ich hoffe, du konntest ein wenig von der Stille des Mühlenteichs in dein Herz einsammeln.
Vielleicht spürst du noch immer die glatte Wärme des Steins in deiner Hand. Nimm dieses Gefühl mit in deinen Alltag. Wann immer es dort draußen zu laut wird, denk an Lunalia und Flosse unter den alten Buchen. Denk daran, du bist ein Teil dieses Waldes und du darfst in deinem ganz eigenen Tempo leuchten. Wenn du dir ein kleines Stück dieser Ruhe direkt nach Hause holen möchtest, wartet auf meinem Kanal schon die Anleitung für deinen eigenen kleinen Flosser auf dich. So hast du einen kleinen treuen Begleiter an deiner Seite, der dich immer an die Stille des Wassers erinnert. Nun atme noch einmal tief durch. Du bist genug und alles ist gut. Nun schlaf schön oder genieße einfach noch einen Moment die Ruhe. Der Wald passt auf dich auf. Der Mühlenteich so still und klar, ein Spiegelbild vom Himmel da. Ein Stein liegt warm in deiner Hand, ein Stückchen Ruhe aus dem Wald. Du bist genug, dein Licht ist rein, im Zauberwald schlaf ruhig ein.